a player, you don't know that many major chords. Hallo, herzlich willkommen hier heute zu Conny Dekoriert. Und natürlich wieder voll dabei heute der Kameramann Micha. Ganz genau, weil wir freuen uns auf die Herzdeko. Genau. Eine herzliche Tischdeko, würde ich mal sagen, aber auch super für die Fensterbank. Das ist nämlich heute unser Thema. Und das wieder mit ganz viel Natur und ein bisschen Pilz ist heute auch dabei. Ach nee, und ein Kürbis da unten auch. Also ihr Lieben, wenn ihr wissen wollt, wie das funktioniert, bleibt dran, weil das zeigen wir euch jetzt. Und es geht los mit unserer Basis. Guck mal hier vorne, wir zeigen euch das mal. Wir haben ja schon einige Filme mit einer Baumwurzel gemacht. Die gibt es jetzt auch. Guck gerne hier unten in der Videobeschreibung auch auf Hof Oelkers. Und die ist schon mal so ein bisschen vorgearbeitet und die ist ja wirklich perfekt für Dekoration. Gerade für Tisch oder auch natürlich Fensterbank finde ich sehr gut. Dann habe ich hier zwei kleine weiße Kürbisse, auch super. Für den Ofen kann man füllen und dann überbacken. Super lecker. Ich habe hier hinten noch mal ein paar Sukkulenten. Es geht natürlich wieder eine Woche nicht ohne Sukkulenten. Dann habe ich noch mal draußen ein bisschen Efeu gefunden und die wir bekommen haben. Und da habe ich gedacht, da muss ich eine Deko mitmachen. Das sind solche Fliegenpilze, so ein bisschen mit Glitzer. Ist so ein bisschen wie ein Morgentau, würde ich sagen, oder? Ja. Wäre aber auch nachher natürlich super schon nachher in die Weihnachtszeit mit tollen roten oder silbernen Kugeln. Also die kann man jetzt vom Herbst bis in den Winter super mit eindekorieren. Dann natürlich, es geht wieder in den Herbst und dann haben wir wieder unsere Lärchenzweige. Hier sind noch ein paar frische schon und die älteren, die dunklen, die hatte ich auf dem Rasen liegen. Dann habe ich nochmal hier das spanische oder Dschungelmoos genannt. Trockenes Moos und ein bisschen feuchtes Moos hier hinten. Eine Heißklebepistole. Oh, und nicht zu vergessen, die Lichterkette und die hole ich nochmal schnell. Hier ist die Lichterkette. Eine kleine String hatte ich nämlich noch. Die anderen sind alle in den ganzen Deko-Geschichten eingearbeitet, aber bald kommen ja neue Lichterketten, es weihnachtet sehr und dann ist natürlich ordentlich was mit Licht los. Und ich nehme jetzt diese String-Lichterkette. Ich mache mir jetzt hier nochmal eben Platz. Ich denke, das wird eine Vorderansicht, aber wenn es natürlich auf dem Tisch ist, ist es hier und da. Deswegen werde ich jetzt einfach mal gucken, wie ich jetzt hier die Lichterkette, weil sie nicht so lang ist. Ich denke, ich werde mir die hier einfach in die Wurzel reintüdeln. Überall so mal ein paar Mal herum. Das kommt gerade hin, also die ist wirklich relativ kurz. Und deswegen werde ich mich jetzt hier für diese Seite entscheiden. Und genau. Mach mir die hier richtig schön rein. Hier vorne ruhig nochmal. Und einmal so. Jetzt haben wir hier vorne die Lichterkette drin. Verzwirbel mir das hier vorne mit dem Draht. Und das Batteriefach werde ich nachher hier wieder verstecken. Und dann kann man das natürlich hier super auch in die Wurzel reinlegen. Das Allerwichtigste, da gucke ich jetzt immer, bevor ich mit der Deko und mit den Pflanzen anfange, wo ich die Deko-Elemente gerne befestigen möchte. Und hier ist es natürlich, dass man da guckt, wo habe ich Stand und wo hält es auch wirklich. Also ich denke mal, der Pilz, der ist hier schon mal perfekt, weil da ist es relativ gerade. Und hier würde ich gerne ein 아주 우연히 듣게 된 그 노래 나도 모르게 숨죽여 들어 Kürbis, den flachen Kürbis und hier hinten würde ich gerne den höheren Kürbis fixieren. Dann würde ich mal sagen, passt dieser Pilz doch hier ganz gut hin, oder? Wie sieht es von vorne aus? Super. Passt. Passt. Dann nehmen wir jetzt die Heißklebepistole und ich werde jetzt richtig viel Heißkleber hier unten ranmachen und dann
auf die Wurzel setzen, fixieren, andrücken. Wenn ihr Angst habt, dass es nicht fest genug ist, könnt ihr auch ein Stück Filz unter den Pilzrand kleben. Und das Filz, braunes, grünes oder auch beige, ist natürlich perfekt, hier einfach in die Wurzel reinkleben. Diesen Pilz hier genauso Heißklebe und antrocknen lassen. Am ersten Kürbis nehme ich jetzt das spanische Moos und werde mir hier so ein ganz klein bisschen an den Kürbis rankleben. Heißklebe rauf und so ein bisschen Moos. Und ich nehme jetzt von dem grünen trockenen Moos auch noch mal ein Stück und werde mir das hier auch noch mal mit dem spanischen Moos fixieren. Also untere Lage spanisches Moos, oben grünes Moos. Und jetzt nehmen wir unsere Sukkulenten. Genau, und da habe ich welche, die so ein bisschen höher sind. Da gucke ich einfach noch mal, was ich heute nehme. Denn einmal, ja, das sind immer diese Teile, die wir ja immer verbrauchen. Und die breche ich mir jetzt hier auch auseinander und werde sie, guck mal, das geht ganz einfach, hier ganz vorsichtig entnehmen und werde mir jetzt hier vorher mit der Heißklebepistole auf den Kürbis ein Klecks Heißkleber machen, einen Moment abwarten, weil sie mögen nicht die Hitze über 70 Grad, deswegen bin ich da jetzt so ein bisschen vorsichtiger immer und werde mir die dann hier einfach mit drauf fixieren. Und so dekoriere ich jetzt erstmal den Kürbis. We hang out and then you get bored and you leave me here like. Lasse ich mir eine Stelle frei und nehme jetzt hier den Lärchenzapfen und werde mir den auch einfach hier mit ankleben. Noch so ein kleiner, der kommt da mit rein. Und ich würde sagen, der Kürbis ist ganz gut gefüllt und ich finde, das reicht so. Und den zweiten Kürbis, den werde ich mir jetzt nochmal genauso dekorieren. Nochmal ein bisschen Heißkleber, warten und die Sukkulenten drauf. I'm your landlord. You come back and say. Nämlich das frische Moos, was ich habe, und fange jetzt an, hier die Wurzel mit auszudekorieren. Ich finde das ganz schön. Ich habe erst das spanische Moos versucht, aber das ist mir doch ein bisschen zu hell. Und ich finde, das Grüne gibt eine ganz tolle Farbe wieder. Und ich lege mir das jetzt hier überall einmal aus und werde jetzt gleich nochmal mit der Heißklebe kommen und auch das hier nochmal ein bisschen fixieren. Einmal ausgelegt, ein bisschen Kleber drauf. Wie gesagt, das macht überhaupt nichts. Den könnt ihr wunderbar danach abmachen. Und jetzt fixiere ich mir das einfach überall nochmal ein bisschen. Das Efeu nehme ich mir und werde hier jetzt auch ein bisschen nasses Moos rumwickeln und werde mir das jetzt hier auf die Baumwurzel mit drauflegen. Und ich werde jetzt hier einmal, weil das sind 3 verschiedene Stränge, und das möchte ich mir jetzt nämlich gerne teilen, dass ein Strang nach hinten geht und einer nach vorne. Und ich werde das jetzt aber trotzdem noch mal ein bisschen unten mit Erde auffüllen und das so mit dem Moos verkleiden und richtig schön randrücken. Jetzt haben wir ein bisschen Pflanze, die nach vorne hinweg geht und nach hinten. Hier habe ich den kleinen dritten, der ist so ein bisschen in der Mitte. Das passt natürlich total schön. Und ich finde das auch sehr, sehr schön nochmal mit diesen ganzen Grüntönen. Das Braune und dieses Rötliche. Ich finde, das harmoniert sehr, sehr gut. Und ich werde jetzt hier oben, wo ich jetzt das Efeu befestigt habe, auch nochmal Heißkleber ranmachen. Und hier jetzt nochmal ein paar Sukkulenten. Ich habe hier noch ganz, ganz viele Reste von den letzten Deko-Ideen und werde mir die hier jetzt mit reinbauen. Hey, I'm sorry, boo. And I know you never mean it, 'cause you in. Ich werde ungefähr nach 10 Tagen erst anfangen, den Wasser zu geben. Und zwar auch nur ganz vorsichtig mit einer Spritze von unten. Ich gebe den von unten in die Wurzeln oder an die Wurzeln die Feuchtigkeit. Die mögen das nicht so gerne von oben. Und da die jetzt nämlich hier von der Wurzel gekattet sind, damit die besser trocknen und damit keine Schädlinge
beziehungsweise damit die nicht kaputt gehen können, werde ich denen jetzt 10 bis 14 Tage kein Wasser geben und danach normal Feuchtigkeit von unten und auch nicht in die direkte Sonne. Sie mögen sehr, sehr gerne Sonne, aber direkte Sonne ist auch nicht so gut. Den dicken wollen wir auch reinhaben. Micha sagt auch, das sieht schön aus. Und deswegen nehmen wir den jetzt hier. Ich werde hier jetzt so eine kleine Kuhle machen. Ich nehme jetzt noch mal ein bisschen mehr Moos. Und wie gesagt, mache da eine richtig schöne Kugel. Ist jetzt wie so ein kleines Nestchen. Und ich baue mir den jetzt hier mit ein. Den brauche ich auch gar nicht festkleben. Ich nehme jetzt einfach wirklich nur Moos und fülle das von den Seiten so auf, dass er richtig schön fest drauf ist. Und das hält super. Die Lärchen, Zapfen, guck mal, das sind die ganz frischen. Die finden hier oben nochmal ihren Platz. Und jetzt kann man natürlich dekorieren, wie man gerne möchte. Und ich glaube, so 2 Zapfen, einmal hier am Pilz. Guck mal hier, das passt, glaube ich, auch noch ganz gut. Und dann finde ich, ist diese Herbstdeko für den Tisch, finde ich, bei uns, ist fertig. Und guck mal, da haben wir noch einen großen Pilz. Den können wir noch dazu stellen, ob hinten oder vorne. Könnte man auch machen, aber nee, dann kann man die Sukkulenten nicht sehen. Aber ich finde, das ist doch schon mal ein kleiner Wald. Sehr schön. Ihr Lieben, und das war heute unser Thema. Eine ganz natürliche Baumwurzel, bepflanzt mit Sukkulenten, bestückt mit Kürbis, ein bisschen Efeu haben wir und ein paar Lärchenzapfen. Genau, ihr Lieben, und wenn wir euch heute inspirieren konnten, ihr wisst ja, abonnieren, kostenlos, Glocke, aber auch gerne auf Instagram, Facebook folgen. Wir freuen uns über Kommentare, über Bilder, die ihr uns schickt und natürlich über Wünsche. Also wenn ihr irgendwelche Herbstwünsche habt oder auch schon Weihnachten, schreibt uns das und wir versuchen natürlich für euch und mit euch zu dekorieren. Und ich freue mich bis auf die Tage, eure Conny und Euer Micha, der Kameramann. genau. Und bevor ich Tschüss sage, hier unten in der Videobeschreibung findet ihr einen Link zu unserer Webseite. Und dort findet ihr, wie jetzt zum Beispiel, die Pilze und die Baumwurzel. Die haben wir auf Hof Oelkers. Also guckt doch mal rein, wenn ihr was nachgestalten wollt. Es lohnt sich immer. Bis dann. Tschüss. Tschüss. Oh, did you call me 'cause you had to? 'Cause you know I'd throw your suitcase out the window. I don't need you here to feel good. No, I'm not angry. I got better things to do. Tell your friends I will be just fine.